Grüß euch, Freunde. Heute machen wir etwas ganz Besonderes. Schwäbische Maultaschen, die Herrgottspscheißerle. Und das Wichtigste ist, die Füllung muss stimmen. Ein guter Maultaschenteig braucht Liebe und Geduld. Schön lange kneten, damit er schön elastisch wird und später nicht reißt. Jetzt kommt die Füllung rein, nicht zu viel und nicht zu wenig. Und dann schön verschließen, damit beim Kochen alles drin bleibt. Die Maultaschen brauchen eine gute Brühe. Schön langsam ziehen lassen, nicht kochen, sonst gehen sie kaputt. Es gibt viele Wege, Maultaschen zu genießen. Klassisch in der Brühe oder angebraten mit Zwiebeln.